Ich schlafe sonntags aus. Ich schlafe sonntags aus. Ich schlafe sonntags aus. Weißt du, wie oft ich ausschlafe? Ausschlafe. Ausschlafe. Ich mache jedes Wochenende Videos. Wenn er Skateboard fährt, macht er Videos. Videos. Pferd. Sie will nur unter einem Baum lesen. Ich will am Wochenende nur ausschlafen. Wenn ich Zeit habe, stricke ich Socken. Stricke. Ich möchte samstags nur ausschlafen. Stricke. Meine Enkelkinder schicken mir oft SMS. Enkelkinder. Ich besuche meine Enkelkinder, wenn ich Zeit habe. Wenn er traurig ist, geht er irgendwo campen. Irgendwo. Irgendwo. Wenn ich Zeit habe, stricke ich einen Schal. Wenn es regnet, basteln wir mit den Enkelkindern. Mein Opa und meine Oma stritten abends zusammen. Wenn du Zeit hast, schläfst du gern aus? Wenn du Zeit hast, schläfst du gern aus? Du. Gern. Gern. Aus. Du. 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 Du.